Kannst du ja gleich mal anquatschen. Und zwar ist der Unterschied ist der, dass ich auch fast oder Salzstoff mache. Ich brauche nur ein ganz kleines Servo dafür. Und bin zwei von diesen Klammern entschließen oder öffnen. Das Schließen jeweils funktioniert nur durch die Bilder vor Ort und geöffnet wird durch den Stahlzug. Ja? Das bedeutet, auch wenn ich im Gelände nur scheiße stehe, Schulden jetzt extra nur irgendwie verschwindet. Ja? Das ist ein Schutzleben. Ja. Gerhard, eigentlich finden wir es total scheiße, dass da was neben dran gegangen ist. Aber das hast du gut gemacht. Sieht Ja? sehr Ja. schön aus. Warte, für Frische auch einen. Also jetzt geht er richtig gut. Das kommt heute Abend. Aber dann für 2, 3 Tage, ne? Ja, bis am